Guten Morgen, schön bist du da. Willkommen für unsere Rotation nach Heraklion. Ja, bist du schon wach? Ich brauche noch ein bisschen. Aber let's go. Gehen wir in den Briefing Room und lernen die Crew kennen. Hoi, Eli. Guten Morgen. Hey, Diana. Hoi, Nicolas. Hoi. Jetzt sind wir gerade in unserem Briefing. Jetzt sollen wir den Flug fertig besprechen und dann geht es nachher schon los. So, jetzt musst du die Kamera weglegen, weil jetzt gehen wir dir die Sicherheitskontrolle und dort darfst du nicht filmen. Ah, da bist du wieder. Schau, da ist schon dein Sitzplatz. Dear passengers, may we have your attention please for the following information about safety on board. This aircraft has 8 emergency exits. Wir sind schon am Rollen. Wir können uns noch einmal ganz fest konzentrieren auf den Flug und wir sehen uns in der Luft. Cabin crew, release. Ab und zu schüttelt es manchmal ein bisschen. Da kann eine Aussage machen, ein bisschen schwierig sein. Aber macht Spaß. So, jetzt machen wir den Service. Jetzt kommen die Leute morgen über. Ja, bis nachher. Willst du noch etwas essen? Ich gebe es dir einfach mal. Gute. Und dann lohnt sich das früh aufzustehen. Cabin crew, prepare for landing. Hast du mal mit dem Cockpit landen? So, angekommen zu Kreta, gehört das Putzen manchmal ein bisschen dazu. Wären wir ready für Boarding? Eli, sind wir ready? Ready. Wir sind ready. Du weißt, wie es läuft. Bist du auch ready?